Und damit sagen wir wieder Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Wunderlich Inside. Und ich strahle übers ganze Gesicht aus mehreren Gründen, muss ich sagen. Erstmal scheint mir in Südspanien die Sonne ins Gesicht. Und zweitens dürfen wir Motorrad fahren. Und das unter anderem mit einer absoluten Neuerung, die ihr mit Sicherheit schon viel mitbekommen habt. Denn die R1300 GS ist jetzt nicht mehr, ich sag mal, unentdeckt, sondern man hat viel darüber gelesen. Aber wir mit der Wunderlich GmbH wollen natürlich dieses Portfolio, was dieses Motorrad uns anbietet, so weit wie möglich ausnutzen und erfahren. Und genau diese Erfahrung, die werden wir heute teilen mit meinem Gast. So oft bei der Wunderlich GmbH. Schön, dich dabei zu haben, Herbert. Wir haben schon viel über dieses Motorrad gesprochen und wir sind auch heute wieder viel Motorrad gefahren, können uns Eindrücke machen von, und das ist das Schöne, dass wir heute wirklich die ganze Bandbreite dabei haben, BMW R1300 GS Triple Black, und dann haben wir im Endeffekt noch eine Range ganz weit auf der anderen Seite, nämlich die Ultima. Und die Ultima ist im Endeffekt etwas, was aus eigener Feder der Wunderlich GmbH entstanden ist und fasziniert, weil es, ja, ich möchte mal sagen, härter im Anspruch benutzt werden kann und für mich schon sehr viel Sportcharakter da drin ist. Aber du musst uns erzählen, was genau dahinter der Gedanke ist und wie wir damit den Kunden glücklich machen. Ja, bei der Ultima ist jetzt wirklich erstmal der Hintergrund, dass wir versucht haben oder es auch geschafft haben, Teile zu entwickeln, die den härteren Einsatz, speziell Offroad, für dieses Motorrad einfach ermöglichen. Das heißt, es ist alles so konzipiert, dass man mit diesen Teilen, die hier verbaut wurden, auch davon ausgehen kann, dass man wirklich mehrfach am Tag wirklich die Kiste irgendwo in die Ecke wirft, dass einem das Motorrad mal wegrutscht, dass einfach damit nicht die Reise, der Ausflug, die Offroad-Strecke zu Ende gehen muss. Und es ist natürlich, der Sturzbügel ist einer der Teile, die man sofort erkennt, dass sie anders konstruiert sind und da auch dann genau der Gedanke hinter ist, wie du es gerade angesprochen hast. Wenn mir das Motorrad häufiger auf die Seite fällt, weil das Terrain sehr, sehr schwierig zu befahren ist, dann brauche ich mir da keine Gedanken machen. Andererseits ist aber natürlich auch wieder, wie es halt bei der Wunderlich GmbH Sinn ist, Plug and Play und alles miteinander kombinierbar. Bedeutet, habe ich jetzt eine Triple Black und habe die Koffersysteme dran etc. pp. Und eine große Scheibe, kann ich ja trotzdem den, ich sag mal, für den härteren Einsatzsturzbügel da verbauen. Ja, wenn ich es mir jetzt so aus meiner Sicht überlege, ich würde jetzt die Triple Black nehmen, mit der ich jetzt auch hierher gefahren bin. Da ist einfach schon mal ein Koffersystem dran, wo ich meine ganzen Sachen für die lange Reise unterbringe. Aber ich würde jetzt, wenn ich einmal quer durch Afrika fahren würde, würde ich mir sicherlich die Ultimate-Teile dran machen, zusätzlich, weil ich einfach davon ausgehen muss, es kann passieren im Sand, im Geröll. Ich falle hin, ich möchte dann nicht irgendwie die Reise abbrechen müssen. Noch dazu ist mir positiv aufgefallen, dass es eigentlich nicht auffällt, dass du Materialien verbaust, beziehungsweise auch Sturzbügel, die anders konstruiert sind und das Design trotzdem nicht zerstören. Und das war wieder sehr, sehr schwierig, auch da die Gratwanderung zu schaffen, weil das eine ist natürlich, das Motorrad zu schützen, das andere ist aber, dass es im ersten Moment vom Auge her nicht so auffällt. Das ist eine schwere Kombination. Ja, es fällt nicht wirklich sehr auf. Es fällt auf jeden Fall mal nicht störend auf. Genau. Aber geboren sind die Teile eigentlich bei Trainingsveranstaltungen, speziell von BMW in verschiedenen GS-Trainingszentren, hauptsächlich mal in den USA, wo die Motorräder wirklich von den Teilnehmern hart dran genommen werden. Und dort haben wir dann festgestellt, die Teile, so wie sie hier konzipiert, wie sie konstruiert sind,
die halten das wirklich aus. Und der Teilnehmer hat ein Leihmotorrad, der nimmt eigentlich keine Rücksicht auf das Fahrzeug. Korrekt. Aber BMW will natürlich trotzdem dort bei den Veranstaltungen, dass die Motorräder halten. Die können nicht innerhalb von einem halben Tag die Motorräder zweimal austauschen. Ja, absolut korrekt. Was vor allen Dingen in dem ganzen Zusammenhang auch auffällt, ist, wir haben ja die Möglichkeit, beide Motorräder zu fahren und man hat im Endeffekt die Möglichkeit, an der Kreuzung anzuhalten und eine R1300 GS zu fahren, Grundmodell identisch, Fahrverhalten bzw. Wahrnehmung auf dem Motorrad komplett unterschiedlich. Geht schon los mit der Scheibe. Auf der einen Seite gibt es die große Scheibe, die einem wirklich den kompletten Wind von vorne abnimmt. Auf der anderen Seite gibt es eben das ultimative Gefühl, so möchte ich es eigentlich sagen, dass nicht viel von dem Wind weggenommen wird, aber dafür natürlich direkte Sicht ist vor das Vorderrad. All die Kombinationen verändern das Motorrad total und bieten somit auch einen anderen Charakter. Wenn ich die Motorräder tausche, ich steige auf die Ultima von meiner Triple Deck, man hat schon irgendwie ganz anders Lust, jetzt hier sofort irgendwo auf den Schotterweg abzubiegen. Ja. Hängt natürlich mit den Reifen zusammen, die auch das Fahrverhalten sehr stark beeinflussen. Ja. Aber auch die Ergonomie, jetzt hier mit unserer Sitzbank, zusätzlich mit den unterschiedlichen Lenkererhöhungen, die wir hier verbaut haben, macht einfach das Fahrzeug, ja, sage ich mal, sportlicher, so geländesportlicher. Und das finde ich eben so interessant, dass in den Kombinationen der Ergonomie einerseits, die man halt wie schon von uns gewohnt, in jeglicher Hinsicht anpassen kann, auf der anderen Seite aber auch dieses eine dynamische Bild vom Motorrad zu haben, andererseits aber auch deutlich zu spüren, dass wenn man ein anders kombiniertes Motorrad fährt, es auch einen anderen Eindruck macht und vor allen Dingen auch dem Terrain angepasst wird. Also das ist ja auch so das Erstaunliche, wenn man mit der Triple Black ins Gelände fährt, dann genau das, was du sagst, dann ist man eher ein bisschen vorsichtig, man achtet auf alles Mögliche und mit der Ultima ist man so, ja, dynamisch, offensiv. Das ist einfach immer noch eine 1300 GS. Aber von der Dynamik her schön zu spüren, dass man eben die Variationen hat. Wenn du jetzt, das hattest du gerade am Anfang schon kurz angeschnitten, losfahren würdest, die Kombination aus, ich glaube, fast 60 Bauteilen, die man anbieten kann, ist natürlich eine große. Was würdest du jetzt mal als allererstes als Standard schon mal rauspicken, wo du sagst, die Dinge machen auf jeden Fall Sinn und alles andere sind dann so die kleinen Cherries on top? Für mich, ich muss jetzt wieder von mir sprechen. Ganz klar, aber du bist einer der sehr erfahrenen Leute, deswegen genießen wir die Gespräche so und ich rede eigentlich schon immer zu viel davon, weil ich ja beeindruckt bin, wie sich das Ganze entwickelt, auch in meinem Fahrgefühl zu den Motorrädern, aber wie gesagt, deine Erfahrung, die ist nicht mehr einzuholen. Das sei mal dahingestellt. Aber also ich würde auf jeden Fall mal anfangen, ein schmales Koffersystem zu nehmen. Wir haben jetzt hier an dem Modell die breite Variante, die ist mir eigentlich zu groß, denn ich bekomme alles, was ich brauche, selbst für eine monatelange Fernreise bekomme ich in 2 kleine Koffer rein, noch eine Gepäckrolle hinten drauf für Schlafsack, für alles, was ich brauche. Das wäre jetzt mal das Nötige. Dann würde ich jetzt von der Ultima wirklich diesen Verkleidungsschutz, wir nennen ihn Verkleidungsschutz, aber in Wirklichkeit ist er deshalb so wichtig, weil er auch die Wasserkühler sehr stark schützt. Das heißt, wenn ich jetzt die Kiste wirklich bedauerlicherweise wegschmeiße, passiert da einfach nichts. Dann hat vielleicht der Schutzbügel ein paar Kratzer, aber ansonsten stelle ich das Motorrad auf, fluche noch mal kurz und fahre weiter. Genau. Und so würde ich weitergehen. Ich würde für mich jetzt das Marathon-Windschild montieren, einfach weil ich auch mal längere Strecken auf der Straße habe. Ich kann die Scheibe hochstellen, ich kann sie aber auch relativ niedrig stellen. Genau. Und dann sehe ich jetzt für meine Offroad-Erfahrung sehe ich genug, was vor dem Vorderrad sich abspielt. Ich brauche jetzt nicht irgendwie 10 cm vors Vorderrad schauen, sondern mein Fahrverhalten ist schon auch bei von 5 bis 8 Metern. Dann weiß ich, wie ich an dem Hindernis vorbei muss. Ansonsten klar, Motorschutz, dass der von unten geschützt ist. Ich würde auch den Sammler noch mal zusätzlich schützen, also diese Platte am Hauptständer montieren und diese kleinen
zusätzlichen Schutzteile hinten am Kardan, vorne an der Gabel montieren. Einfach, dass da nicht irgendwie bei einem blöden Wegrutscher irgendwie was unwiderruflich zerstört ist am Motorrad. Die Dynamik des, ich sage jetzt mal, äußeren Bildes der Motorräder unterscheidet sich ja extrem. Und es ist ja auch so ein bisschen angesetzt auf 80s, 90s Style. Ich finde die Farben sensationell. Wie geht's dir da? Also ich muss wirklich sagen, wo ich das Motorrad das erste Mal gesehen habe, das leuchtet richtig, das macht richtig Lust. Also ne, nichts gegen die Triple Black, absolut edel und schön zu sehen, dieses Motorrad. Aber das ist schon von der Ferne zu erkennen. Wie findest du das? Wie ist der Touch? Jetzt der grundsätzliche Ansatz war einfach, wir möchten ein Motorrad auf den Messen, mit dem wir unterwegs sind, mit dem wir ins Gespräch kommen. Von dem her ist es natürlich perfekt mit der Ultima, mit dem Fluoreszierenden, mit dem Blau, mit dem Weiß, mit dem Schwarz, mit diesem frühe 90er Jahre. Und ich erinnere mich gut an Afrika-Reisen, da bin ich mit der türkisfarbenen GS kreuz und quer durch Afrika gefahren. Da war das irgendwie extrem modern, sah cool aus. Ich glaube, wir sind jetzt fast wieder so weit, dass diese Zeit zurückkommt. Ja. Und ich würde mir jetzt keine Triple Black kaufen, das ist mir irgendwie zu schwarz. Ja, genau. Mein Name, schwarz, ist schon schwarz genug. Von dem her würde ich dann die bunte Variante nehmen. Genau. Ja. Ja, und diese Farbe könnt ihr im Endeffekt auch hineinbringen. Das ist genau das, wo wir ansetzen und begeistert sind, wenn wir auch eure Kommentare lesen oder ihr uns Informationen gibt, euch in der Wunderlich GmbH meldet, einfach mal mit uns redet über Ambitionen, die man hat, Neuerungen, die man vielleicht ins Auge fassen kann und Farben, die man einfach mal auf den Markt schmeißt, weil auch ihr genau das Lächeln im Gesicht haben wollt, was ein Herbert Schwarz hat, wenn er über das neue Produkt redet, was aber aus meiner Sicht einfach nur eine Ergänzung ist für uns bei Wunderlich. Und ich genieße das sehr, dass wir in dieser Dynamik so voranschreiten und dass vor allen Dingen die neue BMW 1300 GS all das bietet, ja, Motorräder in solche Range hinaus zu weiten und das Motorradfahren zu genießen. Und was für uns halt wirklich schön ist, wichtig ist, dass ihr vorbeikommt im Laden, dass ihr euch die Sachen anguckt und dann anhand der beiden Modelle, oder wir haben noch eine dritte auch bei uns in Grafschaft stehen, dass ihr dort dann aussucht, was ist für meinen Einsatzzweck, was ist auch in der Beratung mit unseren Verkäufern, was ist wichtig für mich, speziell für meinen Einsatzzweck. Vielleicht bin ich ja nur auf der Straße in den Alpen unterwegs, dann ist der Zylinderschutz Guard sicherlich die bessere Möglichkeit, das Motorrad wirklich zu schützen, dass nichts passiert. Aber da können wir auf alles einzeln eingehen und dann also euer individuelles Motorrad dann zusammenstellen. Das sieht vielleicht ganz anders aus als die beiden, die wir hier dabei haben. Aber ist eben personifiziert. Und wir wollen ja unseren Charakter auch ein bisschen mit heraustragen, wenn wir auf der Straße unterwegs sind. Und wie ihr gerade schon gehört habt, ein Herbert Schwarz sagt selber, obwohl er schon so unfassbar viel mit dem Motorrad erlebt hat, die Erfahrung ist vielleicht noch einzuholen, also tauschen wir uns aus, werden immer schlauer miteinander und haben, wie ich schon sagte, Spaß beim Motorradfahren. In diesem Sinne, eine gute Zeit, genießt es und wir sagen ciao. Bis bald. Yes, I!